been loving my life, waking up on my own. Are you doing the same thing? You can say if you like, but I don't need to know. And I've been wondering why we've been wasting all this time. So what you been doing? I thought that I saw you, I guess I was wrong. Now you're doing the same thing, convincing yourself you're better alone. And I could tell you how you never left my mind. But then you tell me that you miss me and I'm like, oh God, I miss you too. Hi meine Liebe, ich wünsche dir für die nächste Zeit in der USA ganz viel Freude und dass du eine wunderschöne Zeit haben wirst. Und ich freue mich riesig, dass du die Möglichkeit hast, so tolle Erfahrungen und Erlebnisse sammeln zu dürfen. Und hoffentlich hältst du das auch alles schön fest, dass du uns nachher alles so gut erzählen kannst und zeigen kannst, wie es so war. Und ja, ich denke, dass es eine mega coole Zeit wird, aber wir werden dich auch sehr vermissen. Und ich glaube, es wird noch eine sehr harte, aber schöne Zeit. Ja, hey, auch von mir. Ich denke auch, dass wir dich sehr doll vermissen werden, aber ich denke auch, dass du absolut keine Probleme haben wirst, neue Freunde oder so zu finden, da du wirklich ein super toller Mensch bist. Und ich denke auch, dass wir dich wirklich doll vermissen werden, aber ich freue mich auch super doll für dich, dass du diese Möglichkeit hast. Und ich wünsche dir wirklich ganz viel Glück in dem Auslandsjahr und wir stehen immer hinter dir, das ist dein Denken, egal wie weit du weg bist. Ich liebe dich. Also Madeleine, ich im Winkel sitzen hier, wir essen deinen Nudelsalat. Das ist echt übel geil. Wir wünschen dir alles Gute, vor allem viel Glück, dass du da neue Freunde findest in Amerika. Du weißt ja, ich wollte hier auch hin, aber hat nicht geklappt. Jetzt bin ich umso mehr neidisch. Deswegen alles Gute. Ja, und wenn du das siehst, ich hoffe, du freust dich. Und ja, ich glaube, wir werden dich alle richtig doll vermissen. Also ich werde dich richtig doll vermissen und ich werde immer an dich denken. Und ja, ich hoffe, du vergisst mich auch nicht. Und ich wünsche dir einfach richtig viel Spaß da und ja. Hallo liebe Madeleine und liebe Follower von Madeleine. Also ich wünsche dir natürlich auch nur das Allerbeste und dass du da ganz viele neue Freunde und neue Erfahrungen sammeln kannst und am Ende deines Auslandsjahres mit ganz vielen tollen Geschichten zurückkommst. Achso, und ihr müsst natürlich alle Madeleine abonnieren und lasst einen Daumen hoch da.